Man sagt ja nix, man redt ja bloß. Brotzeigschmaaz mit Rudi und Petra. Ja, sag einmal, wo bleibst denn du? Ich wart schon die ganze Zeit her. Jetzt hätt ich bald ohne die mit der Brotzeit angefangen. Beim Eikaufen war ich noch schnell. Saure Gurken holen. Ja, wegen die blöden Gurken rennst du extra zum Kramer? Zwingst die Gurken net, aber zwingst deiner Jammerei, die ma sonst wieder anhören darf. Ja, ja, is schon recht. Jetzt sitz dich mal her da, ich hab einen Hunger. Jetzt lass mich zuerst einmal ein wenig verschnaufen. Mit derer Scheißmasken kriegst du keine Luft mehr. Ich komm mir vor, als müsst ich durch die Unterhosen schnaufen. Ach, hör auf, das mag ich mir gar nicht vorstellen. Ja, du hast leicht reden. Du gehst ja net zum Eikaufen. Ja, soll ja bloß immer einer gehen. Kann doch ich nix dafür. Freilich, und ich kann den ganzen Tag den Fetzen vorm Rüssel haben. Da kannt er mir ja gleich einen Vollschleier aufsetzen. Na, brauch ich mir dei zwiderne Lädchen wenigstens nicht anschauen. Was hast du gesagt? Nix. Ich frag mich grad, ob du wirklich so viel einkaufen gehen musst. Ich muss gar nix. Gehst nächstes Mal halt du einfach. Was hast du gesagt? Ich weiß schon. Auf dem Ohr hörst schlecht, gell? Hast du nicht was von Essiggurken gesagt? Da hast deine Gurken. Sonst noch was? Ja, wenn's da so fragst, das Bier stand noch im Kühlschrank. Du gehst nicht zufällig noch mal? Bleib sitzen, ich bring's dir schon. Es geht halt nix über gemütliche Brotzeit, gell? Mir net. Darf ich einmal von deinem Bier trinken? Na, na, jetzt übertreiben wir's einmal nicht gleich, gell? Brotzeigschmaaz mit Rudi und Petra.